Miau, wow, du wirst es nicht glauben, aber ich habe das stärkste Tier aller Zeiten gefunden. Den Triceratops. Der war riesig, hatte drei Hörner und ein riesiges Schild. Damit hat er jeden Gegner weggeboxt. Wusch! Hihi, haha, nett, Mau. Aber weißt du, was noch stärker ist? Ein Traktor. Der kann schwere Lasten ziehen, Felder pflügen und ganze Bäume umkippen. Und er ist nicht ausgestorben wie dein Triceratops. Brumm, brumm. Pfö. Mein Triceratops war 9 Meter lang. Das ist fast so groß wie ein Schulbus. Dein Traktor ist bestimmt viel kleiner. Hi, hi, hi. Kommt drauf an. Manche Traktoren sind bis zu 6 Meter lang und weißt du was? Sie können Sachen heben, pflügen und transportieren. Dein Dino konnte nur Blätter mampfen. Mampf, mampf. Miau, aber mein Triceratops war ein Muskelpaket. Er wog bis zu 12 Tonnen. Das sind so viele Kilos, dass man eine ganze Fußballmannschaft darauf stapeln könnte. Uff. Hihi, nett. Aber mein Traktor, die großen Modelle wiegen bis zu 25 Tonnen. Das ist doppelt so schwer. Dein Dino wäre ein Leichtgewicht dagegen. Hi, hi, hi. Dafür war er viel schneller. Mein Triceratops konnte bis zu 20 Kilometer pro Stunde rennen. Stell dir vor, so ein riesiges Tier rennt auf dich zu. Da würde dein Traktor aber blass werden. Trapp, trapp, trapp. Na und? Mein Traktor kann auch bis zu 50 Kilometer pro Stunde fahren. Und das ohne Pause. Dein Dino wäre irgendwann müde, aber mein Traktor braucht nur ein bisschen Diesel und weiter geht's. Wusch! Miau, aber mein Triceratops hatte drei riesige Hörner. Die konnte er wie Speere benutzen, um sich zu verteidigen. Dein Traktor hat doch nur eine langweilige Schaufel vorne. Langweilig. Mein Traktor hat einen Pflug, eine Schaufel oder sogar einen Anhänger. Er kann Felder umgraben, Lasten heben und Straßen bauen. Dein Dino konnte höchstens mit dem Kopf wackeln. Hihihi. Aber meiner war ein echtes Lebewesen. Kein Motor, keine Knöpfe, nur pure Naturkraft. Roar! Tja, und wo ist er jetzt? Mein Traktor wird jeden Tag gebraucht. Dein Dino ist schon seit 66 Millionen Jahren ausgestorben. Ha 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 ha. Okay, das stimmt. Aber wenn mein Triceratops noch leben würde, dann hätte er mit seinen Hörnern deinen Traktor einfach umgestoßen. Grrr. Hihi, stell dir mal vor, ein Triceratops auf dem Feld. Er versucht, wie ein Traktor den Boden zu pflügen, aber mit seinem Kopf? Ha ha ha. Das wäre ein Chaos. Hihihi. Miau, das sähe echt lustig aus. Aber zugegeben, ein Traktor ist schon ziemlich cool. Hihihi. Und ein Triceratops ist auch ziemlich beeindruckend. Wie wäre es, wenn wir einfach sagen, dass beide super sind? Juhu! Okay, Deal. Der Triceratops ist der König der Dinos und dein Traktor ist der König der Felder. Juhu. Oh. Ja, und wenn wir sie zusammenbringen, hätten wir das ultimative Team. Ein Triceratops mit einem Traktoranhänger. Hahaha. Hihi, wow, das müssen wir irgendwo malen. Hihihi.